Okay, Freunde, es geht weiter bei Gothic 3 und den Abenteuern in Nordmar. Wir sind nämlich jetzt im Kloster, gell? Ja, pass mer uff. Wenn ich mich recht erinnert, dann sind da unten lauter Dämonen oder so. Ja, schau mol, sieh. Könne mer die dorfe? Net, oder? Ja, da unten steht er schon. Ja, pass mer uff. Dieses untote Gesindel. Das kannt ich normalerweise weghauen. Also normalerweise. Ja, wart emol. Do seh ich ja nix. Net, dass ich do über die Treppe runnerfall. Wer schreit? Was? Ich hab ihn gerochen. Ah, da is er. Jawohl. Das Problem is, da drin seh ich nix. Geh weiter, Kollege. Ach so, der kommt net. Da is er. So mol. Wer kommt denn da? Schau mol. Da hab ich gar nix gesehen. Ein Schädel weg grad. Und der nächste kommt gleich. Weg das. Ah, da is noch einer. Der kann noch nimmer anklopfen. Dieser Rotzleffi. Oh, mit dir. Auf den Tischen wird nicht getanzt. Hol auf einmal. Nein. Weg das. Ein rostiges Schwert. Ja, das kann ich behalten, ha? Wobei. Ja, Pfeile, siehst das? Ja, wer is da? Diese unverschämte Sau. Geh von da. Sag mal, triff ich gar net. Moment, geh mal rein da. Das is gemütlicher. Weg das. Ein Holzschild. Und? Hat der was? Ja, hat nix dabei. Jetzt haben wir allerdings noch einen Dämonen, gell? Mit einem Laserschwert. Ja, wart einmal. Ich mein, ich kann doch zaubern. Wo war denn das? Mein Lichtzauber. Weg das. Wir sind doch modern. Jetzt ist die Frage, wo ist dieser Dämon? Steht der noch unten? Ah, da is er und grunzt. Der grunzt wie die letzte Sau. Ja, triff ich den net, gell? Da müssen die da um. Ein Skelett schon. Sag einmal, Kollege, geh du mal. Ach so. Das interessiert ihn gar net. Da tät ich mal sagen, ich nimm. Scheiße. Ich hab keine Kopfnuss. Bleibt der Sprengpfeil. Weg das. Der zieht genauso. Oh. Der kann ja schießen. Ja, da kimmt er schon, der Herr Kollege. Den überrenn ich. Oder nit? Ich triff en gar nit. Ja, gut. Ein kopfloser Reiter. Weg, da is er. Ein Dämon mit dem Laserschwert. So ens san mer schon mal begegnet. Jetzt, wenn ich den bloß uffschieß, ha? Was sagt er dann? Wahrscheinlich is er gleich sauer. Kannt ich mer vorstellen. Oder nit schön. Was für ein Trottel. Das heißt, ich tu den Deppen grad erschießen. Das sind zumindest wichtige Erfahrungspunkte, gell? Es dauert grad e bissel. Aber ich mein, die Zeit haben wir ja. Ein Schuss noch. Ein Schuss in des Dämonen Schädels. Oh, schau, da is er. An die Mauer genagelt. Dämonenhorn, geil. Wollt ich schon immer haben. Auf jeden Fall sind die Untoten weggert. Und wenn ich mich recht erinnert, dann haben wir zuletzt eine Karte gekriegt, wo wir doch Ahnensteine suchen sollen. Genau gesagt, sechs Stück an der Zahl. Muss ich grad uffinden. Und eigentlich wollt ich ja offline suchen, gell, nach diesen Steinen. Allerdings bin ich nicht dazugekommen. Aber das machen wir jetzt halt. Die werden wir schon irgendwie finden. Normalerweise. Freunde, die Dämonen sind fort. Ah, da schau her. Ich weiß jetzt, wie der Ring nach Norden gekommen ist. Akasha, ein Krieger des alten Volkes, brachte ihn aus der Wüste bis hierher nach Nordmar. Interessant. Sagt das Buch auch, wo du den Ring findest? Vielleicht. Akasha ist hier begraben worden, zusammen mit dem Ring. Du suchst also sein Grab. Geh zum Feuerclan. Seine Krieger bewachen die Grabhöhlen. Wenn dir jemand helfen kann, dann sie. Ja gut, der eine Ring. Jetzt warte mal. Karte der Ahnengräber. Ja, wo bin ich? Scheiße. Warte mal, Milton. Jetzt muss ich erst mal ein Stückel rennen. Vielleicht tauch ich irgendwo auf. Oh Gott, es ruckelt. Gottes Willen. Ach, da vorne bin ich. Ich kannt ja eigentlich am Milton mitnehmen, oder? Oder nicht? Oder warte mal. Dieser Paladin, mag der mitkommen? Komm mit. Los geht's. Weg das. Der Oliver. Ein stolzer Paladin. Ich glaub nämlich, dass mir der ganz nützlich sein kann. Zeig mir deine Ware. Was hat denn er noch? Eine Paladin-Rüstung. Ja, die hab ich auch schon. Aber die Tränke. Mana. Nimm her mit. Dafür kriegt er meine schäbigen Waffen. Das is moin en fairer Tausch, oder? Ja, wart emal, Kumpel. Wo bist jetzt hie? Wobei, die Kohle hat er ja. Ja, wart emal. So viel hat er doch net. Jetzt. Hey, sag mal, Kollege, kummst du schon, gell? Net, dass mer der jetzt schon schlapp macht. Das misst, Moment, bissje orientieren, in der Richtung liegen. Zeigt das. Jetzt is natürlich die Frage, ob ich da überhaupt hiefind. Ja, was is denn das da? Ich hab's gerochen. Eine Eisenader. Ja, die brauch ich gar net. Ich brauch doch Erz, oder? 100 Stück oder so. Wie schaut's denn aus? Jetzt bin ich von der Karte weg. Scheißdreck. Ja, haben die da keinen Fremdenführer, der mich rumführt? Dann tät ich mir ein bissje leichter. Nimmer drauf, gell? Aber ich sollt normalerweise gleich wieder auftauchen. Nemm ma mit. Wird verscherbelt. Da geht's zum Kloster, gell? Ja, wo geht's denn da hin? Ich bin zumindest nimmer auf der Karte. Von wo bin ich gekommen? Wahrscheinlich von da, oder? Weil da die ganzen Toten liegen. Eine Schnapsbeere. Und das mitten im Winter. Und da bin ich wieder, ihr seht das. Da geht's auf jeden Fall zum Feuerclan. Sag mal, Oliver. Hätt ich gemeint, der is schon fort. Ja, wart mal, da geht's zum Feuerclan uff. Da sind wir allerdings verkehrt dran. Jetzt gehen wir, pass auf. Jetzt gehen wir um rundum. Was sagt er? Wir müssen mehr nach links gehen. Ich weiß ja nicht, ob die roten Linien ein Weg sind. Normalerweise schon, oder? Das Ahnengrab. Es müsst irgendwo da vorn sein. Weiter, Oliver. Wir haben keine Zeit zum Ausruhen. Ja, sag mal, auf den Berg rum. Kann das sein? Was sagt er? Ahnengrab voraus. Aber wo? Ja, was is denn das da, ein Troll? Reiß di bloß zusammen. Es misst genau vor der Nasen sei. Also nach doch horten.